am Pflegesektor, am Nettoyage, am Commerce, am Transport, Umbau. Wenn 2020 für etwas gut war, dafür als all zu weisen, wie ein Berufer wirklich essentiell sind. Nicht Spekulanten auf der Finanzplatz, mit den Leuten, die alltag hart arbeiten, das oft für nicht viel mehr wie der Mindestlohn, aber für wenig Anerkennung am Alltag, das sind die als Gesellschaft im Laufen gehalten haben. Sie führen allem Frauen, wer doch weiß, dass der nächste nationale Frauenstreik in letztes Jahr organisiert wurde, genau zum richtigen Zeitpunkt kam. Und jetzt sind zu einem großen Teil Frontalien und die Idee, als der Gesundheitssektor dieses Jahr implodiert gewesen wäre. Sodass hoffentlich in Zukunft als Regierung Großregion ein bisschen mehr seriös hält und nicht mehr von Christbelichtung schwadroniert, wenn über die berechtigte Forderung von finanziellen Transferen diskutiert wird. Bei einem Evenement wie dem heute komme ich natürlich nicht erlaubt, einen Blick zurückzugehen auf die letzten Monate, auf das Krisenmanagement von der Regierung und auf unsere Rolle als Oppositionspartei. Wir haben die Rolle sowohl wir als Movement wie auch als Fraktion am Parlament ganz seriös geholt. Wir waren nie aus Prinzip gegen die Mesure von der Regierung. Wir haben uns aber auch geweigert, bei dem Spielchen mitzumachen von der nationalen Unität an all Decisionen unkommentiert mitzudrohen, wie die Regierung sich das heuens gewünscht zu schenken. All Krise hat immer mehr stark Auswirkungen auf die einen wie auf die anderen. Und wenn die Link probiert, die Leute zu verteidigen, die riskiert hatten, vergessen zu gehen. Lokataire, kleine Independenten haben zum Beispiel dazugehört, während Großbetriebe Hilfe von der Staatsgarantie kriegen, ohne irgendeine Garantie, dass sie keine Leute entlassen. Auch die Erhöhung von der maximalen Arbeitszeit für alle Sektoren, wo das wirklich nicht nötig gewesen wäre, haben wir stark kritisiert. Gleichzeitig haben wir aber die Regierung da unterstützt, wo sie gute Decisionen geholt hat. Der Chômage partiell zum Beispiel, der nicht unter den Mindestlohn fallen, war richtig und wichtig. Mehr holprig geht es am Hirsch. Wir wussten alle, dass es zu einer zweiten Infektionswelle kommen. Und wir sind davon ausgegangen, dass die Regierung in Sommermonat nutzen und davon profitieren, für eine Strategie zu entwickeln, mit prävisiblen Mesuren, und vielleicht schon Gesetzespropose schreiben, sodass sie die dann Herr just aus dem Tierraum holen, wenn es soweit wäre. Das war aber nicht so. Die Konsequenz war, dass auf einmal in einem hohen Zeitdruck ein drei Gesetze geschrieben gehen. Und obwohl das Parlament so sehr geschafft hat, wie nicht mehr möglich, und die Exekutiv war, die getrennte hat, hat der Premierminister de Culot der Chambre mit einem zweiten Etat de Krise zu drohen, wenn die Lohn nicht gegen ein bisschen Führung machen. Das war der Anfang von der Regierungsstrategie, hier Fehler auf andere aufzuwälzen. So war es dann noch munter weitergegangen, mit einer immer weiteren Individualisierung von der Responsabilität. Liberalpolitik als am Fungeholl eng Non-Politik. Am Platz op Transparenz und Sensibilisierung zu setzen, am Platz Situationen durch Kohärenz, Sanitärkonzepte dort zu verbessern, wo die meisten Leute justieren, auf der Arbeit, an den Schulen, am öffentlichen Transport, als die Regierung immer mehr autoritär gehen. Die umstrittensten Maßnahmen, das war den Couvre-feu, eigentlich eine Kriegsmesure, und dass ein Ausgangssperr überhaupt einen Impact auf die Infektionen hat. Als wissenschaftlich immer noch nicht klar belegt. Leider gibt es bisher auch kein Bilan gemacht, was die psychisch und sozial Konsequenzen für so libertizide Mesuren sind. Wir wissen noch nicht, ob auf welche hohe Zölle von häuslicher Gewalt und Blutgänge sind. Wir wissen aber, dass Psychiatrien seit Monaten überlastet sind. Das Sujet von der Santé mentale ist mehr kompliziert, wie die Frau Buttiger Obo dazu haben, Herr Büttel. Aber wenn wir auch alles brav und Regeln gehalten haben, und der Plafond immer mehr scheint auf den Kopf zu fallen, so kommt wenigstens das autoritär Covid-Gesetz ein bisschen lesen.
Als Echt, also zu Biarritz in der Schrive gehen und Verlängerung du noch nach zu Paris. Natürlich ist das nicht illegal. Mit der Staatschaft den hört aber am Allgemeinen eine gewisse Vorbildfunktion, die ihr noch soll erfüllen. Nur dass er etwas bestätigt. Wenn der Grand Duc an diesen Zeiten durch halb Europa kann tingeln, dann ist Monarchie definitiv kein Sektor essentiell. Das Jahr 2020 stung natürlich am Zeichen von Corona, aber wir sollten einfach nicht vergessen, dass noch andere große Herausforderungen für uns stehen. Erinnert euch noch an Silvester letztes Jahr, 2019, dem uns weltweit über die Brüschbrand an Australien geschwärzt. Mindestens 33 Menschen und rund 1 Milliarde Tiere sind dabei gestorben. Gleichzeitig wird die Zerstörung von komplexen Ökosystemen und Lebensgrundlagen von bedrohten Tieren aber noch viel mehr grave Konsequenzen haben. Klimakrise ist noch immer real und urgent, auch wenn das letztes Jahr Männer darüber geschwärzt haben. Und auch wenn dank Blau-Rot-Grün noch immer zu Lützeburg keine Urgence klimatique ausgerufen wird. Das ist eigentlich absurd, dass eine Regierung, die sich den Klimaschutz auf den Fahndel geschrieben hat, nicht schenkt, aus den Startlöchern zu kommen. Aus linker Perspektive ist die Bekämpfung von der Klimakrise, die besteht nicht aus einzelnen Mesuren, weil die Krise stellt ein strukturelles Problem dar, den oft nicht als solche wahrgeholt wird. Ich werde noch darüber eingehen, weil es gibt natürlich aber konkrete Mesuren, die direkt Kind umgehen. Zum Beispiel eine legale Basis schaffen, für zu verhindern, dass Eispensionen immer noch auf fossile Energien und schädliche Wirtschaftssektoren investiert wird. Wir fordern das schon seit Jahren. Die Majorität kann einfach nicht entgehen. Genauso wie während der Corona-Pandemie setzt die Regierung auch beim Klimaschutz auf eine Individualisierung von der Responsabilität, um Platz strukturelle Veränderungen umzugehen. Das beste Beispiel ist natürlich die Leute CO2-Steuer, die ja in Kraft getreten ist. So ein Tax trifft anderem die Leute mit niedrigem Einkommen mehr stark wie die anderen. Für allem soll sie aber ein Verhalten bestrafen, das ihr nicht einfach so kann ändern. Das ist ein bisschen absurd, dass der Benzin soll durch eine CO2-Steuer mit teuer gehen, Bürger also bestraft gehen, weil sie Auto fahren, aber gleichzeitig da 3 auf 6 Spuren soll ausgebaut gehen. Will die Regierung da, dass wir Auto fahren oder will sie das nicht? Weil wenn sie das nicht will, für was investiert sie dann nicht die öffentlichen Gelder an den Ausbau vom öffentlichen Transport an einer sicheren Velosphäre, für neue Autobahnen zu bauen? Viel mehr stark wird CO2-Steuer aber beim Hützen zu spüren sein. Hier vielleicht noch viel mehr Möglichkeiten für direkt etwas zu ändern. Kiescht Kuch von der CO2-Steuer. Das ist aber übrigens, dass CO2-Steuer am Index Wurrekurve neutralisiert wird. Die Linke hat eine Motion an der Chambre eingereicht, für das zu verhindern, mit die Gouf mit der Stimme von der Majorität verworfen. Gerade eine LSAP, die sich noch immer als sozialistische Partei bezeichnet, hat sich am Dezember schuldig gemacht in einer Manipulation vom Index. Während der Debatte an der Chambre nicht für nötig gefunden, für überhaupt Wort zu ergreifen, für die Decision zu erklären. Wird David Wagner so spontan kommentiert, der LSAP ist K.O. Leider schenkt er recht zu haben. Kolleginnen und Kollegen, an unseren Arbeitsgruppen schaffen wir als die Linke intensiv auf der Frage von der Klimagerechtigkeit. An den Mesuren, die unseren ökologischen Fußabdruck aufdrücken und gleichzeitig konkret viele Leute Leben gegen mir einfach machen. Zum Beispiel an einem gerechten Finanzierungsmodell für die Isolation von Wohnungen. Mit dem aktuellen elitären Primesystem haben viele Leute, die gerade eben in schlecht isolierten Wohnungen leben, überhaupt nicht die Möglichkeit, etwas daran zu ändern. Zusätzlich zu den hohen Heizkosten gehen sie da noch mit der CO2-Steuer bestraft. Und den Emissionen ändert das überhaupt nicht.
Mit diesem System gingen die Leute unterstützt gehen, sodass sie nicht weiter finanziell Schwierigkeiten geraten und gleichzeitig etwas Konkretes für den Klimaschutz machen. Das wirkliche Problem, die Leute waren zu gar nicht. Wir haben ein paar Monate aus einer ganz interessanten Etude von Oxfam herausgekommen über den Klimawandel. Daraus geht ganz klar hervor, dass während der letzten 30 Jahre die Emissionen von den meisten Leuten, vor allem von den Leuten in Europa, die Männer verdienen, raufgegangen sind. Und Blutgang sind sie just bei den 10% reichsten Leuten in Europa. Die Inegalitäten sind flagrant, sowohl wenn man die verschiedenen Länder miteinander vergleicht, wie auch wenn man die Situation an einzelnen Ländern guckt. Die 10% der reichsten Lützebäuer verbrauchen 5-mal mehr CO2 am Jahr wie die 50% mit Männern kommen. Wenn wir uns die Klimaziele vom Pariser Akkord halten, dann dürfen wir bis 2030 just nach 2,1 Tonnen CO2 pro Kopf am Jahr verbrauchen. Die 1% reichste Lützebäuer und im Moment den Verbrauch von 214 Tonnen, also 100-mal mehr. Wenn wir also wirklich wollen, etwas gegen den Klimawandel machen, dann nützt es nicht, Benzin um 5 Cent mehr teuer zu machen. Das trifft just die Leute, die statistisch gesehen die Emissionen sowieso in den letzten Jahren hochgefahren sind. Oxfam sieht ganz klar, am Herz von aller Politik für die Emissionen zu reduzieren, muss Bekämpfung von sozialen Inegalitäten liegen. Wenn Schere zwischen Damen und Reich weiter so als er geht wie an der Last, da rennen wir wieder den Mauer. Leider hat die aktuelle Regierung das noch nicht verstanden. Während der letzten 7 Jahre sind die Inegalitäten immer weiter in die Blut gegangen. Und in der Zwischenzeit ist es schon schwer, überhaupt kleine Mesuren für dem entgegenzuwirken, umzusetzen. Ein Beispiel: Im Dezember auf eine Erhöhung vom Mindestlohn gestimmt an der Chambre. Der Mindestlohn, den ist gekoppelt an die Lohnentwicklung. Das heißt, wenn die allgemeinen Löhne zu Lützeburg in die Blut gehen, da wird der Mindestlohn auch angepasst. Das Jahr, mitten an einer Pandemie, mitten an einer sozialen Krise, wollte die DP das aber nicht einfach so machen und hat Konditionen gesagt. Eine Fraktion voller Affekoten und hohe Staatsbeamten, die es schwierig finden, dem Putzpersonal 60 € brutto mehr zu geben am Monat. Natürlich argumentiert die DP, während dieser Wirtschaftskrise während der Betriebe nicht so zu muten, die Lohnkosten an Blut zu heben. Und natürlich stimmt es, dass es für Kleinbetriebe im Moment nicht so einfach ist. Mit der Kompensation, die die DP durchgedrückt hat, gehen aber auch viele Großbetriebe überkompensiert. Das heißt, sie machen nach Benefiz mit der Erhöhung vom Mindestlohn und das ganz natürlich finanziert von unseren Steuern. Dabei könnt, dass Kleinbetriebe, Coiffeuren, Bistroen, Bäckerinnen an der Realität von einer Erhöhung vom Mindestlohn natürlich profitieren, weil sie gerade die Leute mit niedrigen Löhnen, die ihre Salär größtenteils ausgehen und immer die Wirtschaft ankurbeln. Jetzt müssen eben gerade an einer wirtschaftlich schwierigen Situation die Löhne erhöhen und Mindestlöhne als allererstes erhöhen. Und schlussendlich, die FDP, sind nicht die 60 € Mindestlohn am Monat, die die kleinen Betriebe schwer machen zu überleben. Es sind vor allem die exorbitant hohen Loyer am ganzen Land. Und auf dieser Frage braucht diese Regierung sich aber wirklich nicht zu bretzen. Weil solange weiter auf den freien Markt gesagt wird, so wie die DP vor allem, das immer hochbietet, so lange wird sich die Situation weiter zuspitzen. Es gibt immer noch Leute an diesem Land, die von den hohen Preisen am Logementsmarkt profitieren. Und da muss der Staat endlich anschreiten, an denen hier muss sprechen, sonst wird sich die Situation nicht ändern. Leute, sieht es aber nicht so aus, wie wenn das in nächster Zeit geschehen. Die Gesetze, die zurzeit im Instanzenwesen sind, stellen echt weiter so durch wie ein Bruch. Das zeigt, dass
mehr als Gesellschaft, mehr alle Guten für eine andere Logementspolitik antreten. Den Anfang, den das gemacht mit der Gründung von einem Mieterschutzbund und mit der ersten nationalen Logementsmanifest im Oktober. 2021 werden wir weiter müssen auf diese Weg gehen, für den Druck, den viele Leute alle Monate spüren, endlich auch die Member von der Regierung spüren zu lassen. Kolleginnen und Kollegen, das Jahr gibt es 10 Jahre, dass ich Member bin von Die Linke. Nie für drin war mir bewusst, wie wichtig als Arbeit das für ihr. Immer mehr Leute gesehen, dass die sogenannten politisch mit den heutigen Herausforderungen nicht gewusst ist. Das ist Politik von eben den Parteien, die es dahin gefordert hat, wo wir stehen. Ein Status quo, weiter so, ist keine Möglichkeit mehr. Krisen, auch Pandemien wie die vom letzten Jahr, die werden nicht zur Ausnahme gehen, die werden immer weiter mehr regelmäßig auftreten, wenn man nichts ändern. Also Krise werden viel Verlierer und ein paar Gewinner herausgehen. Die Reichsten von den Reichsten, Leute wie den Jeff Bezos, den Elon Musk, von denen letzte Mal profitiert und machen Hunderte von Millionen Dollar, während auf der anderen Seite Millionen Leute die Existenz verloren haben und nicht wissen, wie es weitergeht. Es liegt an der Logik von unserem System, dass der Reichtum sich akkumuliert, während die schon nicht viel haben, immer weiter ausgesuckelt gehen. Aber weil das System alles das, worauf die liberale Politik sich basiert, wird die Politik also auch nicht können, aus den solchen Krisen rausführen. Denn Einstein hat schon gesagt, es können die Probleme nie durch dieselbe Denkweise lösen, durch die sie entstanden sind. Mehr wie je, also da war auch offensichtlich, dass die Rechtskräfte keine Antwort haben. In ganz Europa scheinen sie ihren Zenit überschritten zu haben. Wenn den versichte Coup d'État von letzter Woche nur sagen, natürlich kann Angst machen, so hat na etwas gewiesen. Rätser müssen zur Gewalt greifen, weil sie mit den Mitteln von der Demokratie nicht mehr weiterkommen. Rätspolitik hat keine Antworten auf die Sanitärkrise. Mir ist aber klar, dass es nicht mehr eine Antwort gibt, wie als Gesellschaft von hier aus sich weiterentwickeln kann. Wir brauchen ein starkes soziales Gesundheitssystem. Wir müssen viel öffentliche Gelder daran investieren, genau wie in die ökologische Transition. Wir kommen nicht leicht, also Wirtschaftssystem so umzubauen, dass es nicht mehr auf ewigem Wachstum basiert. Aber für alles das zu machen, brauchen wir ein Steuersystem, das zu und da hält, wo es auch wirklich sind. Glaub mir, wenn wir alle Guten, alle Monat können als Steuern bezahlen, da können die Flavio Becker und den Jeff Bezos dadurch so kompliziert ist es nicht. Ein letzter Gedanke. Schon den Abend von der sozialen, der ökologischen, der sanitären Krise geschwärzt. Am Anfang sind das alles nicht mehr verschiedene Perspektiven auf die Großkrise, an der der Kapitalismus stößt. Das Wort Krise kommt aus dem Altgriechischen und bedeutet so viel wie Entscheidung, Decision. 2021 wird ein Jahr von der Entscheidung gehen. Werden wir wirklich so weitermachen wie für drun, auch riecht wie das Mauerfahren. Die meisten Leute haben das letzte Jahr für sich entdeckt, was wirklich wichtig ist. Gesundheit, mehr Zeit für sich als ein Lebst, Respekt und Anerkennung und eine Arbeit, von der ich noch anständig leben kann. Viele Leute sind nicht mehr bereit, zurück an das Hamsterrad zu klammen und sich zu überschaffen, für irgendwie über die Runden zu kommen und aber andauernd fährten zu müssen, aber und da drauf zu rutschen. Wenn wir das nicht mehr wollen, dann müssen wir mehr als Gesellschaft, als Kollektiv dafür setzen. So Veränderungen gehen nie von einer Regierung oder einem Parlament angefordert, sondern von einer breiter Basis durchgesetzt.
Wir werden das Tür nutzen, für zu mobilisieren, zu summen mit den Gewerkschaften, den Umweltverbänden, den ONGen, also auf den verschiedenen Fronten dafür ersetzen und die Reihe von den Leuten verteidigen und als Gesellschaft ein demokratisches Systemwechsel entwerleden. Nie war die Nötigkeit von Veränderungen so viele Leute bewusst wie lo. Darum muss man auch knappen an den Weg abweisen. Es gibt immer eine Alternative.